Du willst wissen, wie ich spiele und vor allem welche Browser ich benutze? Dann ist dieses Video hier genau richtig für dich. Heute zeige ich euch, wie ich spiele. Und zuallererst möchte ich euch den neuen Prozess der Sessions vorstellen, die erst mit dem letzten Patch, also brandneu, vor weniger als einer Woche eingeführt wurden. Und das Ganze funktioniert so. Also ich habe hier meinen Zweitbrowser. Mein Erstbrowser zeige ich euch gleich danach. Das hier ist mein Zweitbrowser. Was bedeutet das? Also rein technisch gesehen ist es mein Drittbrowser. Also ich mache es so, einfach nur um es euch zu erklären, ich benutze Google Chrome, wie ihr seht, ich habe gerade Chrome offen, für alles. Das heißt für YouTube, für Twitch, für Twitter, Social Media, E-Mail, alles einfach, für alles. Was ich nicht mache mit Google Chrome, ist Flive spielen. Flive spiele ich ausschließlich nicht in Google Chrome. Das hat für mich einfach den Vorteil, dass das zwei separierte Prozesse sind. Alle meine Google Chrome-Prozesse sind Google Chrome. Alle meine Flive-Prozesse sind entweder Firefox oder Microsoft Edge. Das sind die beiden Browser, die ich benutze für Flive. Ich zeige euch jetzt zuerst meinen Flive-Browser, meinen Zweit-Flive-Browser. Und ich habe hier schon eingegeben universe.flive.com/play. Und wenn ich das mache, dann meldet sich automatisch immer mein Ringmaster an, weil ich immer darauf achte, dass mein Ringmaster der Account ist, den ich zuletzt offline nehme. Einfach weil mein Ringmaster so die Standardeinstellungen gespeichert hat, auf die ich immer wieder resetten möchte. Und es einfach der Charakter ist, den ich immer zuerst online haben möchte, weil manchmal mache ich vielleicht nur kurz irgendwas und brauche dann halt einfach einen Ringmaster. Und die anderen Chars brauche ich meistens nicht wirklich oder nur, wenn ich wirklich aktiv spiele. So, und was jetzt eben neu ist, ich kopiere jetzt einfach universe.flive.com und gebe das ein. Und das ist jetzt das neue Session-System. Das hat man gerade schon kurz gesehen. Dann loggt sich jetzt automatisch, also in der Reihenfolge ist der zweite mein grüner Knight hier oder der Account von dem grünen Knight. Und der wird jetzt automatisch auch eingeloggt und ich musste jetzt nichts machen. Ich musste kein Passwort eingeben, keine E-Mail, nicht mal mein Two-Factor Authentication Code, den ich übrigens bei jedem meiner Accounts aktiviert habe, für zusätzlichen Schutz, dass ich nicht gehackt werden kann. Und warum das jetzt so einfach funktioniert, ist einfach, weil man einmal seine Session nur speichern muss. Das geht natürlich nur für einen Browser logischerweise. Also wenn ich jetzt einen anderen Browser benutzen würde, müsste ich dort nochmal komplett neue Sessions anlegen. Wie das funktioniert, zeige ich euch auch gleich. Und das heißt, ich muss jetzt einfach nur noch jedes Mal hier Flive aufmachen und es loggt sich der Reihe nach. Jetzt kommt eben in der Reihe als dritter mein Blade, dann loggt sich mein Blade an. Dann kommt als vierter, weiß ich gar nicht, wer kommt jetzt mein Psy? Ne, mein Jester, dann kommt jetzt mein Jester und so weiter. Und das ist super chillig, ja. Das heißt, ich muss jetzt keine Passwörter mehr eingeben, keine E-Mails, keine Accountnamen, keine Two-Factor Authentication, gar nichts, ja. Und das ist eben mein Zweitbrowser. Ihr seht jetzt schon, ich habe jetzt hier 4 Tabs offen. Jetzt kommt noch der 5. dazu. Jetzt kann ich auch mal zeigen, was passiert, wenn ich jetzt 2 oder 3 zu schnell öffne. Dann passiert Folgendes. Also der loggt sich jetzt noch ganz normal ein. Aber das war jetzt zu schnell geöffnet. Also man muss halt, keine Ahnung, 5 Sekunden warten oder so. Ich habe jetzt gerade keine 5 Sekunden gewartet und dann kommt sofort, oh, der Char ist schon verbunden. Aber dann der nächste wird direkt schon wieder weitergemacht. Und ich glaube, das hier müsste dann jetzt der letzte sein, oder? Haben wir jetzt schon 7 Tabs offen? 3, 6, 7, genau. Das heißt, das hier ist jetzt mein BP. Und damit haben wir den jetzt hier übrig. Dann drücken wir jetzt hier mal auf Nein. So, und jetzt seht ihr eben die Session-Übersicht. Die Session-Übersicht seht ihr eben 3, 6, 7 meiner Charakter. Warum 7 und nicht 8? Weil ich spiele immer 8 Charakter zeitgleich. Weil mein 8er Charakter in einem anderen Browser ist. Ich habe, wie gesagt, Microsoft Edge ist mein Main-Flive-Browser und das hier ist mein Zweitbrowser. Und der Zweitbrowser beinhaltet einfach alle meine Leecher, die mir im Endeffekt größtenteils die meiste Zeit nur hinterherlaufen, außer wenn ich jetzt Clockworks mache oder so. Aber wenn die nicht aktiv sind in der Regel, laufen die mir einfach nur hinterher. Das heißt, ich muss die nicht irgendwie in separaten Tabs haben oder so, weil ich die aktiv nicht nutze. Was ich dann mache, ist im Endeffekt, ich folge mir mit allen Charaktern und habe dann immer Firefox quasi auf Tab 1, also auf meinem Ringmaster. Und wenn ich dann Firefox anklicke oder aktiviere, dann bin ich immer auf meinem Ringmaster und die anderen sind halt daneben, falls ich sie doch mal brauche. Kann ich dann einfach so durchklicken. Die haben auch eine festgelegte Reihenfolge. Also ich kann euch die Reihenfolge mal zeigen. Das ist einfach nur random. Also by the way, das ist einfach so entstanden. Kann ich euch nicht erklären, warum. Also mein erster Char ist immer mein Ringmaster. Mein zweiter ist mein Main-Account. Das ist aber eigentlich Ranger. Also das müsste jetzt dieser Char hier eigentlich sein. Aber zuletzt online war halt mein Blade, deswegen wurde jetzt der eingeloggt, aber ist egal. Also das ist mein Ranger-Account, das ist mein Billposter-Account, das ist mein Psykeeper-Account, das ist mein Jester-Account, das ist mein Blade-Account und das ist mein Knight-Account. Und so ist einfach meine Reihenfolge. Wie gesagt, es ist einfach random entstanden. Also ich hatte damals die Charts erstellt, da waren die halt in der Reihenfolge und seitdem habe ich sie in dieser Reihenfolge gelassen.
Das Einzige, was ich nicht gemacht habe, ist, weil ich dafür jetzt tatsächlich zu faul war, nochmal die Reihenfolge von den Sessions zu ändern, weil ihr habt bestimmt gemerkt, wenn ich mich jetzt angemeldet habe, dann haben sich meine Sessions nicht in dieser Reihenfolge, die ich euch gerade gezeigt habe. Also ich musste gerade ein bisschen hin und her schieben, ein bisschen sortieren, weil die Session in der falschen Reihenfolge ist. Also ihr seht schon hier, das kann man leider nicht ändern. Also ich kann jetzt hier nicht irgendwie einen Pfeil nach oben Button aktivieren und dann die Reihenfolge der Session ändern. Finde ich ein bisschen schade. Also das ist definitiv eine Funktion, die fehlt. Aber ich meine, es ist kein großer Prozess und so eine Session anzulegen ist tatsächlich relativ nervig. Denn wie das Ganze funktioniert, ist einfach folgendermaßen, wenn ihr auf universe.flav.com/play geht oder einfach auf universe.flav.com und dann auf Play geht, dann wird von euch jetzt verlangt, wenn ihr auf Sign in with E-Mail geht, dass ihr euch eben einmal in euren Account anmeldet. Das geht auch übrigens nicht nur mit der E-Mail, ihr könnt auch euren Nutzernamen machen, da steht zwar E-Mail, aber es funktioniert auch Usernamen. Also hier steht E-Mail oder Username, aber in dem nächsten Tab, wenn ihr da dann draufklickt, steht dann tatsächlich nur E-Mail-Adresse da, funktioniert aber auch mit dem Username. Ist ein bisschen chilliger. Jedenfalls, wenn ihr das dann macht, werdet ihr eben ganz normal aufgefordert, euer Accountname und Passwort einzugeben. Dann kommt ein CAPTCHA und falls ihr es aktiviert habt, kommt dann Two-Factor Authentication. Diesen Prozess müsst ihr im schlimmsten Fall bis zu 3 oder 5 Mal durchlaufen. So war das zumindest bei mir. Ich meine, das war an dem Tag, wo das Feature neu eingeführt wurde. Das heißt, es kann sein, dass es jetzt besser geworden ist. Aber an dem Tag, wo es eingeführt wurde, war das absolut schrecklich, weil ich musste, wie gesagt, bei vielen Accounts 3, 4, 5 Mal meine Sachen eingeben, bis dann die Session endlich angelegt und endlich funktioniert hat. Vielleicht lag das auch daran, dass ich so viele Sessions hintereinander gestartet habe. Ich weiß es nicht. Jedenfalls, das könnte passieren, dass das ein paar Anläufe braucht, bis so eine Session angelegt ist. Aber seit ich sie angelegt habe, letzten Donnerstag, jetzt ist Dienstag, musste ich nicht ein einziges Mal mehr meinen Nutzernamen oder Passwort eingeben. Und von dem her ist das schon echt chillig, muss man sagen. Und damit sind wir fertig. Das war jetzt mein Zweitbrowser. Ich habe euch jetzt gezeigt, wie er aufgebaut ist, welchen Browser ich benutze und wie ihr so eine Session anlegen könnt, ist auch super einfach. Dann kommen wir jetzt zu meinem Main-Browser. Ihr seht schon, ich habe hier ein Icon. Und dieses Icon ist das Flav Universe App-Icon. Hier drücke ich jetzt auch einmal drauf und ich logge mich automatisch in meinen Elementor-Account ein. Das war der Account, den wir vorher nicht erwähnt haben, weil wir hatten ja nur 7 Charakter online in Firefox und das hier ist jetzt eben mein Elementor-Account. Auch hier musste ich jetzt weder Passwort noch Username eingeben, weil das in dem Browser der einzige Account ist, den ich nutze. Und da es der einzige ist, den ich nutze, ist es auch immer der letzte, der offline geht und der erste, der online geht, ohne Eingabe von Passwort oder ähnlichem. Also auch das ist super entspannt. Und jetzt ist vielleicht noch die Frage, wie erstellt man so eine App-Version? Weil ihr seht schon, ich habe hier keine Lesezeichen, keine Suchleiste, keine Favoriten, gar nichts. Also hier ist einfach nur das blanke Browserfenster, nur oben die Leiste und sonst gar nichts. Ja? Sonst ist es nur das Spiel, was super chillig ist, weil dadurch hat man quasi diese Vollbildfenster quasi. Also ich spiele gerne in Vollbildfenster, muss ich sagen. Ich mag Vollbild tatsächlich nicht so gerne. Also ich sehe gerne meine Taskleiste und so, wenn ich aktiv am Computer was mache. Und von dem her passt mir das ganz gut, dass man jetzt hier eben, wie gesagt, so eine Stripped-Version seines Browsers hat. Und wie das funktioniert, habe ich ein extra Video zu gemacht mit einer längeren Erklärung. Aber es ist eigentlich relativ simpel. Und zwar zeige ich euch das Ganze jetzt am Beispiel Shakes and Fidget. Ich bin jetzt einfach auf sfgame.net/play gegangen. Das gleiche könnt ihr natürlich, wie gesagt, mit universe.flav.com/play machen. Und das funktioniert auch in der Regel mit nahezu jedem Browser. Und dann drückt ihr einfach hier oben auf die 3 Punkte Einstellungen und mehr. Das hat auch jeder Browser. In Chrome sind es, glaube ich, 3 Striche, so ein Sandwich. Wie auch immer, vollkommen egal. Das funktioniert, wie gesagt, in den meisten Browsern. Dann müsst ihr auf Apps oder eine ähnliche Menüfunktion gehen. Und dann steht hier, diese Site als eine App installieren. Und wenn ihr das macht, dann wird quasi diese Browserseite in dieser Stripped-Browser-Variante gespeichert. Dann könnt ihr euch das zum Beispiel als Taskleisten-Favorit anlegen. Klickt einmal in der Taskleiste auf dieses Icon, also dann auf das Shakes and Fidget Icon in dem Fall oder eben in meinem Fall auf das Flav Universe Icon. Und wenn ihr das macht, dann öffnet sich eben direkt diese Stripped-Version eures Browsers, wo ihr dann keine Suchleiste mehr habt und im Endeffekt ja einfach nur noch auf die Basic Browser-Funktion beschränkt seid und das Spiel eben in einem nahezu Vollbild-Modus genießen könnt. Wie gesagt, für mich ist das im Endeffekt der Vollbild-Fenster-Modus von Flav Universe. Ihr könnt natürlich trotzdem Vollbild machen. F11 müsste das sein, genau. Funktioniert das aus irgendeinem Grund bei meinem Vollbildfenster nicht. Wahrscheinlich, wisst ihr warum? Wegen der Auflösung, genau. Ja, also ihr seht, ich habe meinen größeren Monitor jetzt gerade am Start, deswegen ist es die Auflösung, die jetzt da ein bisschen meckert.
Jedenfalls, das war mein Aufbau, wie ich alles so mache. Aus irgendeinem Grund interessiert das viele Leute und ich wollte es euch natürlich nicht vorenthalten und ich dachte mir, jetzt zeige ich euch das einfach mal in der kompletten Version, weil wenn man es nur erklärt, ohne es zu zeigen, dann ist das immer, naja, nicht so produktiv. Und was ich euch dann außerdem noch zeigen wollte, waren meine Einstellungen von meinem Elementor. Das ist der Account, den man am öftesten sieht und das sind auch die gleichen Einstellungen wie bei meinem anderen Elementor, weil es der gleiche Prozess quasi ist. Das wird hier immer gespeichert. Also die allgemeinen Einstellungen, die sind pro wie sagen wir, Browser-Session quasi gleich. Das heißt, wenn ich hier irgendwas ändere, zum Beispiel automatisch angreifen aktiviere und dann logge ich mich auf meinem Blade ein, dann ist das beim Blade auch automatisch geändert quasi. Also so funktioniert das im Endeffekt. Und ja, gehen wir es einfach einmal durch. Das sind meine Steuerungseinstellungen. Das sind meine Spieleinstellungen. Wenn euch irgendwas genauer interessiert, dann einfach Pause machen. Dann, das ist meine Benutzeroberfläche. Das ist mein, na gut, okay, Audio ist wahrscheinlich das Uninteressanteste, merke ich gerade selber. Flife ist ein extrem lautes Spiel, by the way, deswegen muss man das immer extrem niedrig haben, weil sonst platzt einem das Trommelfell. War schon immer so, dass das Spiel unfassbar laut ist. Dann Grafik. Nachbearbeitung für die Leute, die es interessiert. Ihr seht schon, da ändert sich im Endeffekt so diese Distanz, diese Tiefenschärfe, Blüte und so kann man dann aktivieren, also so ein paar zusätzliche Funktionen. Ich muss persönlich sagen, ich hatte es eine Zeit lang aktiviert und ich muss einfach sagen, das Spiel wird dadurch eigentlich einfach nur dunkler, vielleicht auch ein bisschen, wie soll man sagen, realistischer vielleicht, ja. Aber ich finde vor allem dieses Dunkle, das stört mich einfach. Ich mag nicht, wenn ein Spiel so unfassbar dunkel wird. Und ich meine allein schon, ihr seht es hier, ich trage eine hellrote, eine knallrote Suit im Endeffekt. Und sobald ich Nachbearbeitung aktiviere, ist da so ein krasser Schatten drauf. Also ich persönlich habe es eine Weile ausprobiert. Das Spiel sieht dadurch tatsächlich besser aus, aber es ist halt auch dunkler. Und ich mag das einfach nicht, wenn es zu dunkel ist. Genau, ansonsten hier noch interessant, Wetter und besondere Effekte. Das sind so zwei klassische Funktionen, die ihr deaktivieren könnt, wenn ihr Frame Drops habt, wenn eure Framerate niedriger ist, als sie sein sollte, oder wenn ihr gerne höhere Frames hättet, aber euer PC das nicht mitmacht, dann einfach Wetter und besondere Effekte deaktivieren. Das sind die beiden Funktionen, die mit Abstand die meisten Frames für euch rausholen können, wenn ihr nicht so einen guten PC habt, beziehungsweise wenn einfach sehr viel passiert auf dem Bildschirm, zum Beispiel seid in einem Dungeon mit 8 Leuten und alle spammen Skills oder so, vor allem die Elementor-Skills sind da gerne ein bisschen aggressiv, was die Frames angeht, dann kann man das deaktivieren und das hilft in der Regel immens dabei, seine Frames zu retten. Dann haben wir noch meine normalen Videoeinstellungen, FPS-Log auf 60, leider schafft mein PC nicht mehr, also meistens bin ich nur bei knapp unter 60, wenn ich spiele, meistens sogar nur bei 40 bis 50. Aber kann ich nicht ändern, ohne mir einen neuen PC zu holen, leider. Und ja, das war es eigentlich auch schon. Und ja, ich hoffe, das hat euch ja so ein bisschen Licht ins Dunkel gebracht. Wie gesagt, das sind so Fragen, die jetzt die letzten Tage oder Wochen immer mal wieder gestellt wurden. Und ich dachte mir, komm, warum nicht, wenn da irgendjemand Hilfe braucht oder Inspiration braucht oder so, dann zeige ich das natürlich gerne. Grundsätzlich ist es so, benutzt einfach den Browser, den ihr wollt. Also ich sage jetzt nicht, benutzt Microsoft Edge, ich sage jetzt nicht, benutzt Firefox, ich sage nicht, benutzt Opera, ich sage nicht, benutzt Chrome. Benutzt einfach den Browser, bei dem es funktioniert. Und wenn es bei einem Browser gar nicht funktioniert, dann probiert einfach einen anderen aus, ja. Erstaunlicherweise sind die Browser, obwohl viele Leute immer sagen, ja, die basieren ja alle auf Chromium, ist ja eigentlich alles das Gleiche, so. Ich meine, in der Praxis ist es dann so, der kleinste Unterschied kann dann tatsächlich doch eine Rolle spielen. Und man muss sich da einfach ein bisschen durchprobieren. Hier und da ist vielleicht auch eine einzelne Funktion anders oder so, die ein Spieler haben will und ein anderer nicht oder so. Ich, ehrlich gesagt, kenne mich mit verschiedenen Browsern auch nicht so gut aus, weil ich benutze für fast alles, wie gesagt, nur Chrome. Aber eben fürs Spielen lieber nicht, weil da ist er halt noch intensiver, was die Auslastung angeht, als die meisten anderen Browser. Und das war es eigentlich mit dem Video. Ich sage danke euch vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, ich konnte euch, wie gesagt, ein bisschen Inspiration bringen. Und ich hoffe auch, wir sehen uns im nächsten Flive-Video wieder. Schaut auf jeden Fall im Stream in der Videobeschreibung vorbei. Twitch-Link ist dort am Start. Und bis zum nächsten Mal. Macht's gut rein und ciao, ciao.